Chanson existenzialiste, moderato con riscaldamento. Mich gibt's am Broadway, mich gibt's am Montmartre, ich lese nur Tennessee Williams und Jean-Paul Sartre. Moderne Literatur finde ich comme il faut, ich erwärme mich selig an Jean Cocteau. Ich blicke voll Tücke, zurück im Zorn, doch trage ich mein Haar à la Bubi nach vorn. Ich warte oft tagelang nur auf Godot und grad dieses Nächtstun erhöht mein Niveau. Ich bin Psycho-Sexo-Radar-Kosmonihilist und werde dengemäß im Club verdientermaßen immer zuerst gegrüßt. Guten Tag. Voila, Beweis. Ich bin, wenn ich bin, ein Produkt der Idee. Das merke ich ja schon, wenn ich mich im Spiegel beseh. Diese Züge, die reißen Loxus-Züge. Ich kleide mich modisch, apart, käs, teuer, nur nach Adam oder nach Esquire. Der Prototyp des Gents, ja wohl ich bin's. Ich kleide mich südlich nur mit Blue Jeans und nördlich trage ich Wollhemden nur. Das betont so den Charme der Figur. Nie einen Hut, das wäre verzopft, vielleicht einen Schal, einen gelben getopft. Ich näher mich des Morgens von Alkohol, Mittags von Morphium, Abends von Koks. Ti! Ich wollte, ich wäre ein Schotte, nicht wegen des Geizes, nein, wegen des Reizes des Kurzes, des schottischen Rocks. Ich suche im Leben immer was Neues und meine Freunde his masters boys. Kultur beleckt, geistig defekt, kein Trinker, doch wenn, dann Milch oder Sekt. Sexualite meist plusquamperfekt und demgemäß biologisch entzweckt. Schwamm drüber. Ich bin ja desinfizierte, intensivierte, degenerierte, radarisierte, gigantisierte, psychokastrierte In-te-lekt. Ciao Bubis! Nicht frech werden!